SRF bei den Leuten, Landfrauenküche, ist eine Sendung, die schon fast Kultstatus hat. Seit fast 15 Jahren bekochen sich regelmässig sieben Landfrauen aus der ganzen Schweiz. Sie zeigen sich gegenseitig ihre Höfe, sie zeigen sich die Spezialitäten aus der Region und kreieren daraus ein Menü, wo sie natürlich hoffen, dass die anderen sechs so überzeugt sind, dass sie sich als Siegerin bestimmen. Der Publikumsrat hat sehr gerne in die Küchen geschaut von den Landfrauen. Die sind so gut gewesen, die Landfrauen, dass am Schluss der Eindruck entsteht, neue Leute, die haben keine Chance, um irgendwie einzusteigen. Das kommt so perfekt daher. Ich glaube, der Eindruck täuscht ein bisschen. Auch neue Landfrauen werden sich dem Ganzen müssen stellen und werden daran wachsen. Wir schauen auch darauf, dass wir bewusst auch Landfrauen nehmen, die sich nicht von sich aus bei uns angemeldet haben, sondern wo wir das Gefühl haben, die würden passen, und so ermutigen, an dieser Sendung teilzunehmen. Und ich glaube, das lohnt sich auch. Dass Landfrauenküche ein Wettbewerb ist, das findet der Publikumsrat charmant. Aber er würde eigentlich gerne noch verstehen, wie denn die Regeln funktionieren oder wie das bewertet ist oder was man meint, wenn es heisst Regionalität. Das ist vielleicht ein Problem, dass die Sendung schon so lange existiert, dass man immer ein bisschen davon ausgeht, ja, das ist ja klar, wie das funktioniert. Das sind immer die gleichen Kriterien. Eben, ist es saisonal, ist es regional? Regional bedeutet, kommt es wirklich aus dem Kanton, aus der entsprechenden Gegend. Aber wir nehmen das sicher gerne auf, dass man das in der nächsten Staffel einfließen lässt. Schöne Bilder, feines Essen und manchmal auch Brüche im Leben. Das hat der Publikumsrat sehr geschätzt und will einfach ermutigen, Brüche im Leben, das gehört dazu. Das gehört sogar zur Unterhaltung, weil es spannend ist, zum schauen, was passiert, was machen die Menschen mit dem, wenn es mal nicht aufgeht. Brüche im Leben, das gehört dazu, das sehen wir genau so. SRF bei den Leuten geht mit Wohlwollen auf die Leute zu, bist auf Augenhöhe mit ihnen und zeigt ihr Leben, wie es ist. Und dazu gehört auch, dass man Brüche kann zeigen kann. Wir reiten in dem Sinne nicht drauf herum, aber wir finden es wichtig, dass man so Sachen auch zeigt. Und wir glauben auch, dass es der Sendung gut tut letztendlich. Darum schauen wir im Cast auch bewusst, schauen, sind so Geschichten um, kann man sie erzählen und wenn ja, in welchem Umfang. Landfrauenküche, der Publikumsrat hat Freude an dieser Sendung. Es hat feine Rezepte, es geht um Kochen, es hat schöne Bilder, es geht um Landschaft. Aber im Grunde genommen, und das schätzt der Publikumsrat sehr, geht es auch darum, zum Einblick haben in unterschiedliche Lebenswelten. Je unterschiedlicher die Lebenswelten sind, umso toller. Wir haben den Austausch mit dem Publikumsrat geschätzt. Das ist immer wieder eine spannende Diskussion, wo einem ein bisschen der Spiegel vorgehalten wird. Normalerweise haben wir nur den Spiegel von den blotten Zuschauerzahlen und Reaktionen und hier hat man noch eine andere Sicht. Das ist für uns sehr wichtig und gibt uns auch Inputs, die wir natürlich probieren aufzunehmen und in die Weiterentwicklung einfließen.